Goede morgens. Welkom hier. Wat van China morgens hebben vandaag. En vrij me dat we hier kunnen taub zijn. We hebben China leider gezongen. So in ieder geval. En nu werden we ons een beetje nadenken wat dan wieder in de Bibel zegt. John hat ons vergevierd van Jezus zijn opfer voor ons. Nu maandag waar we Avondmahl hebben. En zodat we zeggen, passend de eerste dag en van daar aan ook. Om te denken, wo Jezus voor ons gestorven is. En hij heeft dat opfer ganz vorig gemerkt voor ons. Wenn wir alttestamentlich daran denken, das einmal Opfern deuten, das wir Hirten. En dat Jezus kwam en hij dat vol mjuk, hij dat vorig mjuk, op zijn weg dat het niet war veel. En die dat ook nog mal so jet is, dan moet ze nog mal eine Arbeit zum zweiten Mal doen. Dat meint ze veel, het eerste Mal hast dat nicht wirklich gedaan, nicht? So, aber op eenmaal moet hij nog zo gedaan dat het niet nog eenmaal brukt. En dat is wat Jezus kwam te doen. Dat ganz vorig te merken, dat het vraagt weer, dat het ganz bestellt wird, dass wir uns freuen und dass sein Opfer groß genug ist. Wenn wir die Bibel aufmerken, werden wir beten. Himmlische Vater, Dankeschön für das schöne Morgens. Ich danke dir, dass du alle wen bist und dass du hier nicht krank bist an dieser Stufe, wie wir sind. Und mit jeder einen, was er horchen hat. Du bist alle wen, du bist machtig, du bist der, was ihr gemerkt habt, du hast den Baum gemerkt und die Sonne, den Himmel mit allen Sterns und du hast auch uns gemerkt, du hast für uns mögst Dachsjahr, wo du uns raten wirst und du wirst uns nun Himmel nehmen und Ewigkeit nehmen, wie wir immer können mit dir sein. Und da freuen wir uns zu, wir lernen den Tag, wie du uns wirst nach Hause holen und die Dinge, was hier in dieser Welt sind und das Leben sind, was nicht gut sind, die wollen alle hängen bleiben und wir wollen bei dir sein und da freuen wir uns zu, wir lernen den Tag, wir freuen uns auch, dass du gestorben bist für unsere Sünden und dass dein Opfer genug ist und dass das vorig ist und dass wir uns da verloten können. Das beten wir in Jesus' Namen. Amen. So, von der an werden wir anfangen mit dem Psalm zu lesen und dann von der wieder sein, wo wir kommen. Psalm 130, wenn du die in der Bibel hast, werden wir den mal wirklich lesen. Der hat vier uns gerade an diese selben Gedanken wieder nennen. Das Psalm ist geschrieben, und das wollen wir hier, wenn wir den lesen, das ist geschrieben auf einer Reise, nicht? Diese Lieder wir auf dem Weg nach Jerusalem. Das ist nicht beschrieben, wenn sie ging, wie das nur ein von den Fasten kriegt, wie sie wollen opfern. Das kann sein, sie hatten mehrere verschiedene Fasten, was sie feiern deuten. So, wenn was das wieder in dem Psalm sagt, kann es leicht sein, dass es nur Passover gewesen oder nur Passa Fast, wie sie das Lamm einmal schlachten deuten und dann eten deuten. Wie sie andachten, wo sie mal wieder nicht Ägypten zurückgekauft wurden von Pharao seine Macht los. Und so dort vierten sie einmal das Jahr, das wir weiten. Und ich weiß nicht, ist das dort fast ist, wo sie hingingen, dort sage ich das nicht. Aber sie werden anyway auf dem Weg nach Jerusalem. Das ist wie von uns morgens, wenn wir zu der Kirche kommen, dann kommen wir von vielen verschiedenen Richtungen taub. Some von uns von ein paar Stunden auf, some von uns von ein paar Minuten auf. Der Sommer waren some von uns zu Fuß. Aber wir kommen alle taub, die Vater kommen her und wir fahren zu der Kirche und dann wieder. Und dort hatten diese Lied auch. Und sie gingen nach Jerusalem, oder sie reiten, was immer sie für einen Weg hatten, um dahin zu kommen. Und some von ihnen wir noch. Von weit auf, sie reisen ein paar Tage zu Fuß dahin. Andere wurden nicht beigewohnt haben. Andere wohnen gerade in Jerusalem. Wir sind sehr viel. Und so kriegen sie ein Bild, merken wir uns, was wir von denen hier deuten. Und auch von denen, nur Mittag haben wir geplant, Abendmahl zu haben, sodass sie dich wie als Christen dort haben, was die Juden
haben an der Passafast, was sie auch noch einmal feiern, die was nicht gläubig sind. Und so, der Post, hier bloß von haben, wenn wir mal lesen, was er in Psalm 130 sagt, da sagt es das, ein Leid auf der Reise nach Jerusalem zu singen, uit dem allerdiepsten Haar roep ik nu die. So die Menschen dann ging das auch, dass mir die das nochmal geht, dass sie erst wie an der Diepe steht sind und dort roepten sie nur Gott. Ein Ding, was wir machen und denken, ist, dass vielmal oder manchmal ja dann so das wir denken so, wenn wir mal wollen ganz fertig sein, wenn wir mal wollen ganz perfekt sein, wenn wir mal alle Dinge wollen beschickt haben in uns Leben, was wir nach wollen, muss sein, dass wir so perfekt sind, dass wir der Mensch sind, was wir noch haben, dann wird Gott uns gleichen. Aber ich denke, als Jesus starb für uns, als wir am allerdiebsten wären. Er starb für uns, als wir noch Sünder wären. Und so wie kann, das wird immer für eine Diepe steht, wie sind, kann wir nur am ropen. So das kriegt, was das hier sagt. In dem allerdiebsten Haar rope ich nicht die. Horch nur meine Stimme, o Herr, lot deine Uhren morgen, was ich dat ik om genade schrie. Wenn du haar Rechnung hältst von unseren Sünden, o Herr, wer wird dann bestehen? So, das ist ein Ding, was wir uns alle können fragen. Wenn Gott wird Record halten, wenn er wird von allen Dingen, was wir haben auch getan, wer wird dann bestehen? Das sind so Menschen, die werden an sich sagen, na, ich wird, und so, das sind nicht Christen. Aber wer immer da am Glauben an Jesus ist, der weiter, dass er wird nicht bestehen. So das war das Zeichen. Wenn du, o Herr, Rechnung hältst von unseren Sünden, o Herr, wer wird dann bestehen? Aber bei dir ist Vergebung, durch wen wirst du gefertigt? So das ist ein interessantes Ding. Wir werden vielleicht geneigt sein zu sein. Und ich habe so eine Zeit in meinem Leben gehabt, wie ich gesagt habe, okay, na Gott ist so gnädig, seine Radung ist so frei, seine Vergebung ist so frei, dass ich habe mir Angst, wenn ich das annehmen und ich das wird dienstweich sein, dass er eine ganz frie Genug hat, dann wird ja einer am nicht fertig, dann wird ja einer bloß wieder singen. So sagt wenn das hier eine frie Genug nicht habe, so sagt singen ist für Wahl, nicht? Und vielleicht hast du dir noch mal Angst dafür, nicht? Wenn ich das mal wird beigeben, dass ich ganz frei und mit einer völlig großen Gnade frei und wahrer frei vergeben sein. Und Jesus, wenn ich das wird beistehen oder das wird beigeben, dann wird ihr das erhalten, dann kann ich nicht, dann gebe ich nicht Freiheit, dann gebe ich nicht Ruhm, dann kann ich singen, so sei es well, wenn Gott vergibt uns all an unsere Sinn, nicht? Das ist nicht eine, was er nicht vergeben hat. Und das weit wir all, wenn wir den Weich annehmen, dass alle Sünden, was wir noch mal begonnen wurden, das weit wir nie all das wird Jesus uns vergeben, wenn wir haben da nur Frauen, nicht? So, das fällt sich ein bisschen ängstlich, den zu, na, wo jeder dann haben mit dort. Aber das ist nicht ganz reich gedacht, den Zweig. Wenn hier sagt, dass kriegt das anderen Zweig, sagt, aber bei dir ist Vergebung, und durch wen wirst du gefertigt. Nicht? Wenn bei Gott Vergebung ist, durch wen wirst du gefertigt. Und die Menschen, weit wie dort, wenn wir mal in eine sehr strenge Hand sind, for example, dann euer wir uns viel leichter, als wir uns dafür fürchten. Nicht? Wir haben vielleicht eine Art Angst, was, wenn ich ein Ticket kriege oder was von das, aber wirklich stehen wir uns. Das ist nicht, dass wir uns dafür fürchten oder dass wir da Respekt für haben. Nicht? Kannst verstehen, was ich meine? Und Jesus, Gott ist aber so eine, er vergibt uns. Und so, wer wirklich seine Sinnen steht und er kann nur Gott kommen und er kriegt seine Vergebung bei Gott, das gibt ihm eine Furcht für Gott, einen Respekt, eine Ehr, und eine Furcht, zum wieder zu singen, nicht? Und so, das, was das hier sagt, das ist ein tiefe Ding, was David hier sagt. Ich rechne mit den Herrn, meine Seele lügt, und ich verlot mich auf sein Wort. So, ich weiß nicht, was du für Fargen haben, wenn wir mal ein bisschen horchen, ob was von Fargen sind die wichtig, wie die auf verloten das, und wir wollen uns auf das Ganze wird verloten. Meine Seele lügt nur Herrn, viel doller als der Nachwächter nur dem Morgen lügt. O Israel, verlot die ab dem Herrn, wills beim Herrn es treu hat gelebt und bei ihm es eine vollständige Radung.
Hij zelfs wordt Israël van al ihre Sünden raden. So, wenn wir denken, von deren haben wir Abendmahl, und da vier wir das, dass Jesus von den Sünden gestorben ist. Hier sagt es in Vers 7, bei ihm ist eine vollständige Radung. Kriegt wird wie eine Anleitung auch von hier, dass Jesus als das vollkommene Lamm Gottes, sein Blut wie so dir, dass es jährlich für alles. Nicht? Wenn ich halt soll für meine Sünden sterben oder für andere Sünden, da wird man sagen, kann eigentlich gerecht haben. Aber wenn Jesus vollkommen ist und wenn Gott ist, wenn für uns starb, dort teilt für alle Sünden. Hat keine zum Betonen, und da wenn Krieg wieder zu dir, dass wir ganz rennet Blut, dass Gottes Lamm, was der Keim, das Johannes der Täufer sagt, als Jesus sagt, dann seht ihr zu den Menschen, was da am Herzen, kijk mal, dort ist das Lamm Gottes, was die Welt ihre Sünden wegnimmt. Ich glaube, es ist der Engel nur Maria kam, oder wie das nur Josef, der eine kam und sagt, dass der Messias wird geboren worden, und sagt, dass er denkt, er wird seine Menschen von ihrer Sünden raten. Und so hier, als David wie noch viel fertig, und er kriegt eine Zukunft an, dass Gott Israel wird raten. Und wir haben Vergebung all dann, und dann kriegen sie Verweich im Glauben, und wir kriegen die Träg in Wasser. Glauben nur, was Jesus für uns getan hat. So, ich fand das Psalm wertvoll um zu denken von dir. Und bloß was Jesus für uns getan hat. Und dass wir uns da verloren können. Und wenn wir eben hüpfen im Neuen Testament, nur Römer Kapitel 3, geht das bloß gerade wieder von dem Thema. Und weil wir uns durch am Vers lesen, Römer Kapitel 3, Vers 21 anfangen. Römer 3, Vers 21 sagt es, aber nie ist Gott mit seiner Gerechtigkeit für ein Tag gekommen, ohne das Gesetz, man auch das Gesetz selbst in den Propheten all davon reden deuten. Dort ist Gott seine Gerechtigkeit, die all die geben hat, die an Jesus Christus glauben. So, hier sagt Paulus dort, ein klein bisschen anders, ist was David dort sagt, es sei nach Jerusalem gingen, aber hier sagt dass Gott jaft uns seine Gerechtigkeit. David redet von, dass Gott, in Johannes der Täufer redet von, dass Jesus nimmt all unsere Sünden weg, oder Gott verjaft uns die alle. Hier sagt dass Gott jaft uns seine Gerechtigkeit, das ist ein Geschenk, was wir kriegen durch den Glauben an Jesus Christus. Vers 22 sagt, dort ist Gott seine Gerechtigkeit, die all die geben hat, die an Jesus Christus glauben. Du hast keinen Unterschied. Alle Mann haft gesündigt und kommt durch ein Tokort, was bei Gott sein soll. Und da fingen wir uns alle an. Jeder Mensch, als das wird, dort ist Tokort gekommen bei Gott. Das merkt keinen Unterschied, wie viel mal, ich meine, an das eine Ding merkt das keinen Unterschied, wie viel mal oder wie wenig mal wir gesündigt haben, wenn wir, muss sagen, würden eine Kette am Dach anhängen und da irgendein, ich weiß nicht, was wir würden abheben, aber in armer Fall Hoover oder was immer, das wir können sagen, Steiner, oder wir würden das an einem Band halten oder an eine Kette, wie viel Gelenke an der Kette würde man aufmerken, dass der Arme wieder rauffallen. Von der einen wirst aufschneiden, wird der andere auffallen. Oder 2, 3 wirst bis mal stehen und die Gelenke aufmerken, sein, dass der Arme nochmal wird rauffallen, nicht? Der wird rauffallen, wenn er das erste Gelenk vermerken, das nicht. Und das ist, was das sagt. Jeder Mann kriegt dann, dass das wenig oder viel ist, der ist bei Gott kort gekommen. Nur, dass wir einen großen Unterschied, wenn wir sehr gesündigt haben und ein langes Leben von Sinn haben, das schafft anders an uns, als wenn wir eine Sinn begonnen haben. Dort ist ein sehr großer Unterschied. Aber an das hoffen, dass wir bei Gott zu kort gekommen sind, durch das kein Unterschied ist, dass viel oder wenig sind, ein Gelenk auf, dann ist der Arme los. Merkt das Sinn? Und so, das ist, wo sie das sagt, alle Mann, und das ist nicht ein Mensch, was nicht dort kommt.
Vers 24 sagt, schenkt Gott an der Rechtfertigung ut Gnoden durch die Errettung, die an Jesus Christus ist. So diese Errettung, was wir bei Gott haben, wie David von reden, Johannes von reden, und nu Paulus hier von reden, der ist bloß durch an Jesus Christus zu finden. Das ist der Weg, was Gott gemerkt hat. Den hat Gott ausgewählt als ein Gnodenstall, wo durch Christus sein Blut Vergebung für unsere Sünden zu haben ist, wenn wir an Christus glauben. Okay, so das ist das Ding, wenn wir an Christus glauben. Gott seine Gerechtigkeit soll dadurch für den Tag kommen, dass er die Sünden vergeben hat, die unter seine Geduld geblieben wären. Das soll nu beweisen, dass Gott gerecht ist und dass er die gerecht merkt, die an Jesus glauben. So, hier ist das Rätsel von Gott. Ein von den großen Dingen, das finden wir durch die Bibel vielmal, einfach und andersweise gesagt, dass Gott gerecht ist und dass er uns gerecht merken. Vielmal redet davon, dass Gott ist, dass Jesus wie Wahrheit und auch Gnade, beides, den Idee finden wir vielmal in der Bibel. Hier haben wir gerade eben rein beschrieben und das sagt hier, und so das ist dann unsere Frage, wie kann Gott gerecht sein, nach uns Gnade wiesen? Because das geht uns alle so, wenn wir Kinder haben oder wenn sich wer jemand uns verschuldigt hat oder was immer nicht, dann fallen wir uns manchmal nur mit gescheit gerecht sein, nicht? Dann wollen wir mal verlangen, was nicht fehlt. Und das ist, Gott ist, kann wir sagen, Gott ist heilig, er ist rein, er ist ganz gerecht. Das will sehen, bei ihm geht nicht durch, das ist nicht ein Ding, das bei Gott durchgehen wird. Und so wie kann er, wenn er gerecht ist und wenn er die Wahrheit ist, und er recht in der, wo kommt es dann, dass ich und du kann über sein, wir wollen über den Himmel, wenn wir weiten dort, und wir haben gerade von geredet, dass jeder Mensch ist zu kort gekommen, nicht? Jeder Mensch hat sich versündigt. Wo ist es dann möglich, dass Gott gerecht ist, wenn wir über glauben, dass wir einen Weg im Himmel haben? Und da ist der Antwort ganz einfach, und das ist, dass Gott ist gerecht, aber Gott ist auch leibtulich. Er ist nicht bloß gerecht, er ist gerecht, aber er hat an einer leibtuliche Gnade sieht, das er im Psalm 103 sagt, dass Gott ist ein Führer, was Mitleiden hat mit seinen Kindern, nicht? Und das weißt du, wie die das ja, nicht? Wenn die Kinder sich noch mal verschuldigt haben und die sind in einer schweren Zeit, die fängt sich nicht tragen, was immer nicht, die haben Mitleiden mit denen, die halb sind. Und das ist der Sieg, was Gott auch hat. So Gott ist ganz gerecht, und wenn er seine Gnade oder eine Mitleid Sieg auch hat, möchte er im Plan, wo er kann gerecht sein, nach uns unsere Sünden vergeben. Und das ist, was Jesus Christus, nur diese Erdkheim, das ist, was er sich zu einem Mensch, möchte sich zu einem fleischlichen Körper, dass er kann Kreuz angenäht worden. Und dat zijn bloed dat kunnen veranderen. En dat is wat we vandaag nu middag willen, een beetje grape juice drinken, of wat immer dat is, te bewijzen dat we nemen dat aan. Niet? En we willen dat brood eten, te bewijzen dat we nemen zijn Opfer, wat hij met zijn körper deed, nemen we aan, en dat geeft ons leven. So, wenn wir eten, das geeft ons leven. Nicht? Wir eten wat, wir kaufen das doel, und das verderft an uns Körper, und wir kriegen Kraft davon, wir kriegen Leben davon. Wenn wir niemals würden eten, dann würden wir über dem sterben. Nicht? Wir würden umkommen. Das ist passiert, wenn Menschen an eine Hungersnot ankommen und nicht mehr eten ist. So, wir brauchen eten, dass wir leben können, und das ist das Bild, was Jesus für uns ist. Er sagt, ich sehe das Brot von Leben, und so, ich gebe mein Leben für ihn, dass ich kann all ihr Leben haben. So, das ist ein von den Bildern davon. Aber so, Jesus kam nur diese Erde, er möchte ein menschlicher Körper, dass er kann für unsere Sinn sterben, so dass durch ein Opfer wir. Gott kann nicht bloß sagen, wie der Himmels 4 Stunden sagen, okay, du kannst oh, die Besten sind noch Fan, du kannst oder ein bisschen dort. Bitte entscheiden, und some würden wir durchlassen, und some nicht, oder vielleicht würden wir bloß allem, oder was immer. Gott ist gerecht, das kann er nicht tun. Er muss einen Weg haben. Und der Weg wir, dass er selbst wird nach der Erde kommen und sein Leben geben für uns. Und das ist, wie wir können Gott seine große Liebe sein, dass er das tut. Er wird das nicht am Brück tun. Er wird bis han gerecht sein und ganz allein bleiben im Himmel mit der Engeltop, nicht? Aber er will, dass wir auch sollen im Himmel sein. Gott gleicht uns. Gott will haben, dass ich und du auch sollen nochmal für die Ewigkeit bei ihm im Himmel sein. Das
wat hij wil, en dat is nu wat hij schaffen dat. En wo schijnt de eeuwigheid wat zijn, dat kan we ons van hem verstellen, wat we immer herrlich und wir immer scheinen wir uns das verstellen, da wird noch nicht besser sein, weil wir haben noch einmal all die Dinge sein und nicht könnt an denken, was wir wollen sein. Und aber Gott weiß das, und so er freut sich all nur den Tag, und so das lügt nur die Zeit, nur seine Zeit, was keiner weit bitte hat, aber er das wird sagen, okay, nu ist das vorig, nu ist das toll, und was er der toll merken in seine Kinder, in Haus holen, und der ever geworden, gerechnet gehen, und da war wir, das läufst du nicht mal da sein. Und so das ist tot an Jesus fehlt. So das ist, trägt nur die Schrift hier, wenn es sagt, ich muss meinen Vers hier frisch sehen, aber das sagt uns, dass Gott gerecht ist, und dass er uns gerecht merken wird. Vers 26 wieder. Das soll nu beweisen, dass Gott gerecht ist, und dass er die gerecht merkt, die an Jesus glauben. So, wenn ich die nu in Jesus sein Blut komme, wenn ich die nu Jesus sein Kreuz komme, das ist genug für uns. Und so, wenn dort über uns kommt und dort uns reinwaschen, dass sein Blut ist so dier, sein Blut ist so fein, so rein und so groß, dass dort uns ganz reinmerken. Und wenn dort uns hat reingewaschen, dann dat Gott nicht mehr an uns, erst nicht mehr an uns zu verdammen. Wenn wir so ein schlechtes Leben geführt haben, was wir nicht sollen, aber wenn wir haben, das ist danach genug für uns. Und dort ist es Gott uns gerecht merken. So er ist gerecht, und durch Jesus sein Sterben, und sein Blut, und sein Opfer, merkt er uns gerecht. So wir weit nicht alle, wir sind nicht gerecht, aber wenn wir an Jesus Christus sind, dann wird Gott uns gerecht merken. Und wenn Gott uns gerecht merkt, dann sind wir gerecht. Das ist in Johannes 8 erst vielleicht wieder zeigt, dass wenn die Sehen uns frei merkt, dann sind wir wirklich frei. Vers 27 sagt, was wird dann von all uns Gott reden? Das meint von all uns Reden, was wir vielleicht an uns haben. Manchmal, wo Gott ich sein und was all die feine Dinge sind, was ich all getan habe. Manchmal komme ich da nach. Ich komme noch mal nach und fange mir das mit so Tracht zu teilen. Das habe ich alle getan. Ich habe dort was geredet und ich habe dort was das und das. Wo ist uns Gott reden, wenn wir mit dort wollen anfangen? Was wird dann von all uns Gott reden? Das ist damit. Durch Wort von ein Gesetz, durch die Worte? Nee, durch ein Gesetz, das in dem Glauben kommt. Wir stehen darauf, dass ein Mensch durch den Glauben gerecht wird und nicht durch Worten, die das Gesetz verlangt. So nu reden wir von, wo Gott uns anchecken hat und wo Gott uns teilen hat, wenn wir sind nach Jesus gekommen, wenn wir an Christus sind, dann sind wir eine neue Kreatur und teilt Gott uns als gerecht. Und seine Augen checkt er durch Jesus nach uns, wenn wir den zwei wollen ein Bild merken. Und, aber das hilft uns auch, wenn er uns dann nicht seine Gerechtigkeit zuschrift, das hilft uns auch an das Leben anfangen, gerecht zu werden, dass wir wirklich durch ihn glauben. Und das ist das Ding, manchmal strugglen wir mit wirklich an uns täglichen Leben auch gerecht zu sein. Nicht? So, wir wissen, okay, nu bei Gott sind wir nu gerecht. Er checkt uns an als gerecht durch Jesus. Aber wo ist es nu mit Montag Vermittag oder Donnerstag nu machen? Und so steht, wie wir manchmal mit strugglen und wie wir uns zu eiven haben. Und das ist, wenn wir dort können auch anfangen, Glauben zu leben. Manchmal, weil wir dort so einem Gesetz nur leben, und das ist auch fein. Manchmal fehlt uns dort, dass wir uns mal selbst für ein Gesetz merken. Aber das ist sehr wichtig, dass wir können Glauben leben. Das wir in Römer finden wir dort, dass der Gerechte soll Glauben leben. So, dort wirst du es eine Hauptding in dein Leben, und du wirst anfangen, durch Glauben zu checken und zu realisieren, dass Gott hat mich gerecht gemerkt, und er will mich helfen, gerecht zu leben und das Leben. Das ist die Kraft, oder was durch den Glauben kommt.
Dat is wie wir in Vers 31 worden aankomen. Merkt wie durch den Glauben dann dat Gesetz tennis, ab keinen Weg. Gerade im Gegenteil, wie Satan dat Gesetz eine Kraft nennt. Und dat is van wie Jesus seine Kraft, den Heiligen Geist seine Kraft kriegen. Ab einmal fangen wir an die Kraft zu kriegen, Gott sein Will nur zu leben. Nicht Gott sein wirkliche Gesetz, was er ist, sein Charakter, dass wir wirklich christlich sind. Nicht? Das ist du beschrieben. So, nun, wenn wir Kapitel 4 ein bisschen übergehen, dann nur Kapitel 5 und Römer gehen, da sagt es das Vers 1, willst wie durch den Glauben gerecht geworden sind, haben wir Frieden mit Gott durch unseren Herrn Jesus Christus. Und das braucht Glauben. Das sind Dinge, was wir im Glauben annehmen. Und wenn wir dort im Glauben annehmen, dass Jesus für uns, für unsere Sünden gestorben ist, dann haben wir Frieden mit Gott, weil Gott checkt uns dann als gerecht an. Nicht wegen uns, nicht nur wegen so viel Glauben, als wir haben, aber wenn wir an Jesus Christus sind. Wir haben uns Jesus übergeben und das ist Gott uns anchecken. Und wenn wir das vom ganzen Herzen glauben, dann haben wir Frieden mit Gott. Durch den uns der Weg aufging, nur die Gnade und die wir stehen. Und wir freuen uns an der Hoffnung, Gott seine Herrlichkeit zu sein. So ein Mensch, der Frieden hat mit Gott, der kann sich zu der Herrlichkeit freuen. Der kann sich freuen, nochmal im Himmel zu sein. Der kann verweicht kicken, wann der Tag ist, nochmal was kommt. Ein Mensch, der nicht Frieden hat mit Gott, der freut sich nicht dazu, weil er weiß nicht mehr, wo das wird sein. Und aber wenn wir uns ganz auf Jesus verlassen, dann können wir uns freuen für den Tag, weil wir wissen, dass Gott wird uns annehmen, er hat uns würdig gemerkt, dass wir können nochmal dort gleich ankommen und dort bei ihm zu sein. Und das ist von der Weg aufging, nicht? Vers 2 sagt, durch den uns der Weg aufging, nur die Gnade, an der wir stehen. So wir stehen an der Gnade Gott. Ich merke mir manchmal so ein Bild von einem großen Puddel oder einem großen Lake oder einem großen Stab voll Schnee. Und einer, der wird an der Mitte stehen, dann stehen wir an der Gnade. Der andere Weg von denken ist, dass wir stehen manchmal den Sommer, wir freuen uns für den Sommer. Und dann wird es manchmal walkig, nicht? Dann will es regnen. Und dann auf einmal dann schien die Sonne durch die Wolken durch, nicht? Kann es krank sein, dort ist eine Plage, dort schien die Sonne durch, nicht? Und manchmal ist es krank bei uns, dann glaube ich vielleicht die ganze Welt ist abgedacht, nu schien die Sonne alle wegen. Vielleicht ist es bloß krank bei uns Hafen, aber auf unserer Linie wie immer, wie eine Plage Sonne schien ist. Dann wird wir uns so ein Bild merken, die Stuhl wie eine Gnade. Nicht? Und das ist Gott seine Gnade auf uns abschient. Wenn wir an Jesus nennen stoppen, an Jesus nennen gehen, dann stehen wir eine Gnade. Vers 2 noch einmal lesen. Durch den uns der Weg aufging, nur die Gnade, an der wir stehen. Und wir freuen uns an der Hoffnung, Gott seine Herrlichkeit zu sein. Aber nicht bloß dort, wir sind hier auch froh, wenn wir Lieden machen, weil wir weiten, dass wir durch Lieden lernen, geduldig, standhaft zu sein. Standhaft sein, was unseren Charakter ab, und dort wirkt an uns Hoffnung. Und Hoffnung lässt uns nicht zu schon werden, weil es uns durch den Heiligen Geist, der uns gegeben ist, Gott seine Leib an unsere Herzen gegeben ist. Als wir uns selbst nicht helfen können, stirbt Christus für uns gottlose, zu erreichte Zeit. Da wird schwer werden für einen gerechten Mann sterben, aber für einen guten Mensch möchte dort wer untersterben. Aber Gott weiß uns seine Leib daran, dass Christus für uns starb und wir noch Sünder wären. Wie viel mehr dann, nie, dass wir durch sein Blut sind gerecht geworden, wo wir durch Arm von Gott seinen Euer verschont blieben. So, noch einmal, das war erholt. Als wir noch, in Vers 10 sagt, als wir noch Gott seine Feind wären, ward wir durch seinen Sehen, sein Tod mit ihm versöhnt. Und nie, dass wir gerat sind, wie viel sicherer können wir uns der Rettung doch sein, weil er an uns lebt. So, das ist das Ding. Als wir erst reden von einem Psalm, fangen wir an mit der Grund oder der Deutsche steht, wenn man das sieht. Erop wie nur Gott. Dort ist wie Gott uns raten. Gott rat uns nicht dort, wie wir mal da sind, wie wir wollen sein. Gott rat uns in der Deutsche steht,
En wanneer hij dat deed, hoeveel meer nu dat we zijn jas aan ons hebben. Hoeveel meer wordt hij nu aan ons schaffen en ons houden, want we zijn jas aan ons hebben. En niet plus dit, vooral, we zijn ook vrouw en God durch onze Herrn Jesus Christus, durch den wir die Versöhnung gekregen haben. So hier sagt es, wir sollen Frau sein, oder das sagt nicht, wir sollen sein, das sagt, wir sind Frau, und wir don't denken, was Jesus für uns getan hat. Und manchmal fehlt uns das an, dass wir kriegen durch und mal denken, und manchmal wollen wir viel über Dinge, und dann fehlt uns das, dass wir mal überdenken, naja, okay, wer sehe ich, was habe ich getan, was hat Gott für mich getan, wo soll ich am Weg haben, dass ich kann Gott sein Kind sein, dann einmal fangen wir an, Frau zu werden. Und das ist something, was wir vielleicht so viel ferner und viel länger an denken. Und das an uns mitdrehen, und dass wir Gott seine Kinder können sein, und was er für uns getan hat, und wo wir auf den Weg haben sind. Vers 12 sagt, so ist durch einen Mensch der Sinn in der Welt hineingekommen, dass wir durch Adam und durch den Sinn der Tod, so hat sich der Tod über alle Menschen gespreut, will sie alle singen. So hier sagt er noch einmal auf einen anderen Weg. Der Sinn wir in der Welt, euer das Gesetz gegeben wird, aber euer das Gesetz kommt, wir nicht, dort wir bestimmen können, was sind wir. Das ist, wenn wir von deren, ihr redet von dem Gesetz, wenn wir von deren würden, verlängst Nummer 7 fahren. Und wenn je nicht jedes Mal dann, weil er leicht und eine Busse kommt fahren. Und dann muss sein, wenn er nicht keine Speedlimit sein wären, wo Busse wirst du dann fahren? Brauchst du wenig sagen, aber was für Nummer hast du an den Sahnen nicht, wenn er kein sein wird? Some von uns würden wenn kriegst du gemütlich fahren, some von uns würden 60, 40 aufadlen, mit einem schönen Sommertag sein oder Wintertag. Der andere, die würden 120 fahren, mit Snus, kein Gesetz, nie kann ich mal fahren, nicht? Wenn da kein Speeding-Ticket wäre, dann wirst du danach, wenn die Mieter sagst, 120 verlängst kommen, dann wirst du danach sagen, okay, pass auf, braucht den Verstand, nicht? Da wirst du danach, wenn da kein Sein wäre, wirst du danach weiten, das ist tabusig, nicht? Und das ist das Schaffen, nicht fair, das Gesetz muss kommen. Da wird kein abgeschriebenes Gesetz, aber doch die Menschen wissen, dass was reich und arg wird, dass wir nicht so kriegen. Von dem merken so Menschen sich schwören, wenn ich 101 vorhabe, dann nicht das Gesetz gebrechen. Mache ich nicht einmal 99 vor und habe schon gemerkt, dass ich keinmal war. Und das ist vielleicht fein, wenn wir uns das nochmal fragen. Weil ich nicht leicht schätzen, aber nu haben wir eine Nummer, nu wird das ja nicht. Nu weit wir das. Und der Onkel mit seinen Lichter, der weiß das, der kann uns das wiesen. Und die 405, und dann hast du das Gesetz übertreten. Wenn das kein sein wird, dann wird das ein bisschen gräb sein. Na, das wird tabusig, aber der andere wird sagen, das wird nicht tabusig. Das ist noch natürlich für uns, das ist unser Paar. Das ist vielleicht ein einfaches Bild, aber das zum Beispiel ist, dass wir fair, das Gesetz kommt, dann ist das Gesetz kommt, dann wieder eine Nummer, nicht? Dann wird das abgeschrieben an den steinernen Tafeln, das ist reich und das ist arg, das wird ganz klar und so, das ist sinnlos für mir, nicht? Und wenn wir Zeit haben, all diese Vers über zu lesen, dann wird wir, weil wir Vers 20 und 21 noch lesen, in Kapitel 5, da sagt es ist das Gesetz wird gegeben, dass die Sinn mehr für den Tag kommen soll. So, wenn du den zweiten nun denkst mit unserem Speedlimit, dann merkt perfect sense, nicht? Das Gesetz wird gegeben, nu wird der Sinn mal klar. Nu wissen wir das, wenn wir 101 fahren, dann hast du jetzt die Gesetz gebrochen, nicht? Jetzt ist das gut genug hast oder nicht, das ist eine andere Frage, aber die hast die beste ever Speed. Wenn das kein Sinn ist, dann, so das ist, was das meint, wenn es sagt, das Gesetz wird gegeben, dass der Sinn mehr für den Tag kommen soll. Aber, wo der Sinn teilnehmen, wir immer noch mehr genug. Und das ist das Ding von Jesus und von Gott. Du hast noch einmal mehr Gnade. Dort so ist der Sinn am Tod herrscht, gerade so soll die Gnade in Gerechtigkeit durch Jesus Christus, unserem Herrn, zum ewigen Leben herrschen. Und das ist das schöne Ding, wenn wir von der uns denken, wir leben nicht mehr in das Gesetz für Mose, was dann wir die Menschen bloß nur gewassen nur leben. Und wir leben auch nicht nur im Gesetz, nur was da abgeschrieben wird, wenn die das oder nicht das. Von dem leben wir nur im Gesetz vom Glauben. Wir leben an Jesus, er hat von seinem Geist gegeben, und wir wollen nur gehen, und das ist Gott an seine Gerechtigkeit gibt. Gott ihn segnen.